Ja, nochmal Wilhelm Busch. Der Philosoph, ein bisschen so ähnlich wie der, der Einsame ist. Und er beschreibt ja einen Philosoph, der sich zur Aufgabe gemacht hat, nicht mehr zu lachen. Weil für ihn alle, die lachen, sind minderwertige Personen. Und er, wie es am Ende heißt, er steht auf der Betrachtung höchster Spitze, weit über allem was und wie. Der Philosoph. Ein Philosoph von ernster Art, der sprach und strich sich seinen Bart. Ich lache nie, ich lieb es nicht, mein ehrenwertes Angesicht durch Zähne fletschen zu entstellen und närrisch wie ein Hund zu bellen. Ich lieb es nicht, durch ein Gemecker zu zeigen, dass ich Witz entdecker. Ich brauche nicht durch Wertvergleichen mit andern mich herauszustreichen, um zu ermessen, was ich bin, denn dieses weiß ich ohnehin. Das Lachen will ich überlassen den minder hochbegabten Klassen. Ist einer ohne Selbstvertrauen in Gegenwart von schönen Frauen, so dass sie ihn als faden Gecken abfahren lassen oder necken, und fühlt der Drupp geheimen Groll und weiß nicht, was er sagen soll, dann schwebt mit Recht auf seinen Zügen ein unaussprechliches Vergnügen. Und hat er Kursverlust erlitten, ist er moralisch ausgeglitten, so gibt es Leute, die doch immer noch dümmer sind als er und schlimmer. Und hat er etwa krumme Beine, so gibt's noch krümmere als seine. Er tröstet sich und lacht darüber und denkt, da bin ich mir doch lieber. Den Teufel lasse ich aus dem Spiele. Auch sonst noch lachen ihrer viele, besonders jene ewig heitern, die unbewusst den Mund erweitern, die sozusagen auserkoren zum Lachen bis an beide Ohren. Sie freuen sich mit Weib und Kind allein, weil sie vorhanden sind. Ich dahingegen, der ich sitze auf der Betrachtung höchster Spitze, weit über allem was und wie. Ich bin für mich und lache nie.